Wonne ist Rose und Lilie und Taube und Sonne. Ich liebe alleine die Kleine, die Feine, die Reine, die eine. Eine solche Gabe ist wahrlich ein Glück, das nur den Lieblingen des Schicksals zuteil wird. Also werden die Reichtümer klüglich eingelagert. Der Mistgeruch hat die gute Nachricht meilenweit verbreitet und... Aber genug, sagen wir nur. Wie einfache Menschen, die sich an allem Getier erfreuen, wollten wir den Vormittag beim schönsten aller Feste, beim Erwachen des Lebens im Frühling verbringen. Wir wurden nicht enttäuscht. Der Stichling hatte sich herausgeputzt, neben seinen Schuppen wäre Silber verblasst und seine Kehle prangte im schönsten Scharlachrot. Beim Nahen des Pferdeegels, dieses feisten schwarzen Blutsaugers, stellten sich seine Rücken- und Flankenstacheln wie von einer Sprungfeder betätigt jählings auf. Vor solcher Entschlossenheit verzog sich der Bandit schmählich in die Wasserpflanze. Die schwerfälligen Weichtiere, Posthorn, Wasser- und Schlammschnecken, schlürften Luft an der Wasseroberfläche. Der Gelbbrandkäfer und seine garstige Larve, diese Piraten der Tümpel, schossen zwischen ihnen hin und her und drehten manchen Hals um, ohne dass der stumpfsinnige Haufen es zu bemerken schien. Aus meinen Tränen sprießen viel blühende Blumen hervor, und meine Seufzer werden ein Nachtigallenchor. Und wenn du mich lieb hast, Kindchen, schenk ich dir die Blumen all. Und vor deinem Fenster soll klingen das Lied der Nachtigall. Hier über einen von Heckenrosen und Weißdorn gesäumten Weg, wo sich der Goldkäfer bereits am Duft der Blütenbüsche berauschte, um zu schauen, ob der heilige Pillendreher schon auf dem Sandplateau von Angle bei Avignon erschienen war und seine Mistkugel rollte, die das alte Ägypten für ein Abbild der Weltkugel ansah. Die Liebe